Links 5, 60, links 4, über Brücke, dann rechts 4, Barriere außen, öffnet sich. Links 4, dann rechts 4, unter Brücke. Dann rechts 6, in links 6, hinter Gebäude, Kuppe, links 4, 40, rechts 2, scharfe Kurve, in Haarnadel links, Mauer außen. Rechts 5, in links 5 und rechts 4 und Haarnadel links. Haarnadel rechts, Handbremse. Dann links 6, rechts 5, Mauer innen, dann links 4, in rechts 3 und Haarnadel links. 40, rechts 2. Links 5, in rechts 6, auf Kuppe, mittig halten. Hinter Baum, Haarnadel links und Haarnadel rechts. 40, links 3, in rechts 4 und links 5, in rechts 4. Haarnadel links, 40, dann Haarnadel rechts. Links 3, in rechts 3, Barriere außen. Dann links 3, in rechts 2, öffnet sich. Haarnadel links, nicht schneiden. Barriere innen. 60, rechts 4, scharfe Kurve, scharfe Kurve 2, auf Schotter, links 3 und rechts 6, Abhang außen. Dann links 3 und rechts 2. 40, links 3, in rechts 3, Abhang außen. Links 5, sehr lang, scharfe Kurve, in links 4 und rechts 4. Dann rechts 4, in links 5, öffnet sich, öffnet sich 5, 80, links 6, Vorsicht, Barriere außen, links 2, sehr lang, scharfe Kurve. Rechts 3, Vorsicht, Abhang außen. 40, links 5, auf Kuppe, scharfe Kurve 3, dann rechts 3, 40, und Sprung, dann links 4, 40, auf Kuppe und rechts 4, Abhang außen, 60, mittig halten, rechts 3, Bäume außen, dann links 5, in rechts 4, links 3, in rechts 3 und links 3. Rechts 2, Barriere außen, 40. Und Haarnadel links. Rechts 2, Steine innen. Links 6, in rechts 6. Links 4, 60. Rechts 3, Bäume innen und Haarnadel links. Rechts 2, sehr lang. Dann links 3, in rechts 3, nicht schneiden. Rechts 4, 40. Dann links 2, scharfe Kurve. 40. Haarnadel rechts. 40. Rechts 5, auf Asphalt, Vorsicht, sehr eng. Links 5, scharfe Kurve 3, dann rechts 3 und links 4. Rechts 5, in links 5. Rechts 4, in links 5, dann rechts 4, Vorsicht, über Brücke. Rechts 3, lang. Links 5, in rechts 6, dann links 5, scharfe Kurve 3, Abhang außen. Rechts 3 und links 2, scharfe Kurve. 60, rechts 3, in links 3. Dann rechts 4, in links 3 und rechts 3. Rechts 3,